Weltbekannte Namen, die eigentlich in Tirol entstanden sind. So Cornelia, jetzt tust du ein bisschen Gas geben, weil wir sind ja schon wieder Spatronen für den Kindergarten. Magge Opa, ich hab dir das schon so oft gesagt, dass ich Cornelia nicht mag. Ich mag, dass du Coco zu mir sagst, wie meine Freundin, die Lala. Ja, ist schon recht, aber bitte, bitte tu jetzt weiter. Ja, eh, ich muss aber vorher noch schnell pip pip, bevor wir losfahren. Ja Coco, aber Chanel. Und wieder ist ein weltbekannter Name in Tirol entstanden, die französische Modedesignerin Coco Chanel. Hier noch einmal der Beweis. Ich muss aber vorher noch schnell pip pip, bevor wir losfahren. Ja Coco, aber Chanel. Weltbekannte Namen, die eigentlich in Tirol entstanden sind. Auf Live Radio.